das ist echt Schwabing einmal anders. Oder was auch immer das hier sein ist, so Schwabing, oder? Christian? Ja? Ist da noch eine Anlegemöglichkeit von, gell? Ja, links sieht so aus. Und das ist einfach ungünstig. Mag es. Jetzt kriegst du doch noch Wildwasser Klasse 2. Das müsste uns befahren gehen, aber da müssen wir dann leider das Ranja noch befahren. Ja. Okay. Schauen wir noch, wenn wir anhalten. Ja, geht schon. Da fahren wir jetzt gerade auf Flur und wir gehen jetzt fällt dann rein. Genau, dann ist Schluss. Vielleicht sind wir noch 5 Minuten. Das ist dann das Ende.